Novena zum heiligen Antonius, 8. Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Brot. Heiliger Antonius, der du nach einem Leben voll guter Werke, im Sterben den Herrn zu sehen, gewürdigt wurdest, stehe uns durch deine mächtige Fürbitte bei. Dass wir im Guten verharrend, nach dem Tod Gott im Himmel zu schauen, verdienen. Selig die reinen Herzen sind, denn sie werden Gott schauen. Matthäus 5 Bitte für unser heiliger Antonius, damit wir würdig werden der Verheißung in Christi. Allmächtiger, ewiger Gott, vermehre in uns den Glauben, die Hoffnung und die Liebe, und damit wir würdig werden, zu erlangen, was du verheißen. Lass uns lieben, was du gebietest. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Frauen, und gebeneid ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärk uns auf jeglichem Weg des Leidens. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärke uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärke uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärke uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, lehre und stärke uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärke uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärke uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärke uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heiliger Antonius, du Vorbild des Schweigens, stärke uns auf jeglichem Weg des Leidens. Heiliger Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Je es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünde, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Und komm, um sie vom Ehrtum zu befreien. Litternei zum Gedenke, o heiliger Antonius, dass du noch nie einen ohne Trost und Hilfe gelassen, der in seiner Not dich angerufen hat. Von solchem Vertrauen beseelt, eilen wir zu dir, da du Gott so wohlgefällig und mit dem Jesuskind so vertraut bist. O du Beräter, verkündete unendlichen Erbarmungen Gottes, verschmähe unsere Bitten nicht. Ritt für uns ein am Throne Gottes. O wundertätiger, allvermögender, heiliger Antonius, erhöre uns und gewähre uns Trost und Hilfe in unserer gegenwärtigen Not und Bedrängnis und stehe uns bei, besonders in der Stunde unseres Todes. Amen. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, heiliger Geist, erbarme dich unser, heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, heilige Maria, bitte für uns, heiliger Antonius von Padua, bitte für uns, du treuer Diener des Allerhöchsten, bitte für uns, du Zierde deines Ordens, bitte für uns, du Säule der Kirche, bitte für uns, du Mann nach dem Herzen Gottes, bitte für uns, du Lilie unversehrter Reinheit, bitte für uns, du Liebhaber der Armut, bitte für uns, du Muster der Demut, bitte für uns, du Vorbild des Gehorsams, bitte für uns, du Spiegel der Geduld, bitte für uns, du Lehrer der Jugend, bitte für uns, du Apostolischer Prediger, bitte für uns, du Besieger der Ungläubigen, bitte für uns, bitte für uns, du Schrecken der bösen Geiste, bitte für uns, du Tröster der Betrübten, bitte für uns, du Bote des Friedens, bitte für uns, du Erweckerte Toden, bitte für uns, du Helfer der Notleidenden, bitte für uns, bitte für uns, du Helfer der Notleidenden, bitte für uns, Du Erlöser der Gefangenen, bitte für uns Du Helfer der Notleidenden, bitte für uns Du Mächtige fürbitter, bitte für uns Du großer Wundertäter, Tätiger, bitte für uns Du unser liebevoller Schutzpatron, bitte für uns Du großer Wundertäter, bitte für uns Du unser liebevoller Schutzpatron, bitte für uns Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns, o Herr Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, o Herr Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme Dich unser Bitte für uns, o Heiliger Antonius Dass wir würdig werden, der Verheißung in Christi Lasset uns beten, wir bitten Dich, o Herr Lass uns durch die Verdienste und Fürbitte des heiligen Antonius Deines glorreichen Bekenners in allen Anliegen und Nöten Trost und Hilfe zuteil werden Verleihe uns, dass wir mit Deiner Gnade seine heilige Tugenden erlangen und der eins mit ihm und all Deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit In Ewigkeit Amen Maria mit dem Kinderlieb Und zu allen Deinen Segen gib Und zu allen Deinen Segen gib Gnade Gnade